So, liebe Leiterlesen, jetzt kommen wir zu einem Leckerbissen, karnevalistischen Leckerbissen. Vor 25 Jahren ist ein junger Mann auf die Narrenbühne gekommen mit einem einzigen Lied, was er konnte, und er hat einen großen Erfolg gefeiert. Und immer wenn wieder im Fernsehen so ein paar Reminiszenzen gezeigt werden, ist er mit so ganz kurzen Sequenzen immer dabei. Jetzt haben viele Gäste von Ihnen uns gefragt, ist es nicht möglich, nochmal die komplette Darbietung zu sehen. Ich habe mit ihm gesprochen, schon seit einigen Jahren, er hat sich nie erweichen lassen. Jetzt hat er gesagt, gut, silbernes Jubiläum, 25 Jahre, ich mach's noch einmal. Liebe Leiterlesen, freuen Sie sich nun mit mir auf den Mann mit den 1000 Stimmen. Hier ist er für Sie, Haribo, bitte sehr. Ja, ihr seht, ich war nicht geschniegelt elegant, nein, denn ich war nur ein Straßenmusikant. Vor kurzem, naja, 25 Jahre, doch schon lange, hatte ich als Barde angefangen, doch hatte ich, und das muss ich sagen, einen Mangel zu beklagen. Mein Repertoire war noch sehr klein und leider konnte ich, armes Schwein, nur ein einziges Liedchen singen. Ich kann es ja kurz noch einmal mit viel Überwindung, so wie es damals klang, für euch hier bringen. Sag mir, wo die Blumen sind, wo sind sie geblieben? Sag mir, wo die Blumen sind, was ist geschehen? Sag mir, wo die Blumen sind, Mädchen, pflückten sie geschwind? Wann wird man je verstehen? Wann wird man je verstehen? Ja, ein schönes Lied. Ein schönes Lied, dachte jeder Mann. Doch wenn man nur das eine kann, da fiel mir gar nichts anderes ein. Ich musste halt flexibel sein. Schon über 50 Jahre ist es her, da sang als erste tränenschwer Joan Baez oder John Baez das Flower Power Kind, sag mir, wo die Blumen sind. Sie sang's Englisch, also dann Where have all the flowers gone? Where have all the flowers gone? Long time passing, where have all the flowers gone? Long time go home, where have all the flowers gone? Youngers pick them every one, when will they ever learn? When will they ever learn? Ja, mit einer Blaskapelle. Mit einer Blaskapelle und Volksmusik macht mancher Sänger heute sein Glück. Mit einer dunklen Brille und hellem Haar, als Musikantenstadelstar, was singt der Kerl doch für einen Stuss von Schwarz und Braun und Haselnuss? Sag mir wo die Blumen sind, wo sind sie geblieben, mein Kind? Wann wird man das je verstehen? Ja, das wird wunderschön. Jubidi, jubidubidi, draha, jubidi, jubidubidi, draha, jubidi. Jubi, dubi, di, dra, ha, jubi, jubi, di. Wow. Wow, wisst ihr, mich wundert heute noch bei dem Lied, wie viele Heino-Fans es noch gibt. Nein, der nächste Rockstar,
Der nächste Rockstar, jedenfalls, der quetscht die Töne sich aus dem Hals pseudo-intellektuell. Herbert. Herbert Grönemeyer heißt der, gell? Sag mir, wo die Blumen sind. Mädchen, pflücken sie geschwind, was soll das? Oh, was soll das? Gestern standen sie noch in Reihe und Glied. Ein Anblick, den man gerne sieht, was soll das? Oh, was soll das? Hätt's einer abgemacht, hätt ich vielleicht nix gesagt. Aber du hast ja gleich alle niedergemacht. Tja! Barfuß. Barfuß kam er elegant. So ein Kerl, sehr imposant, eingehüllt in weißem Tuch, sang Demis Roussos wie ein Eunuch. Sag mir, wo die Blume sind, ja, wo sind sie alle hin? Mädchen, pflücken sie geschwind, ja, wann wird man das wohl verstehen? Goodbye, Flowers, goodbye. Es gibt kein Wiedersehen. Und sollte es doch eines geben, wär es wunderschön. Goodbye. Es gibt kein Wiedersehen. Und sollte es doch eines geben, wär's schön. Er lässt in den Lüften fliegen die Freiheit, auf den Wolken wiegen ein Softi. Ist er kuschelweich, Reinhard May, ihr hört ihn gleich. Sag mir, wo die Blumen sind, wo sind sie denn nur geblieben? Mädchen, pflückten sie geschwind, haben die da nicht übertrieben? Keine Blume ist mehr da, so wie früher an all den Tagen es im Frühjahr einmal war. Tja, da kann ich nur sagen, zwischen den Blumen muss die Freiheit wohl grenzenlos sein. Alle Ängste, alle Sorgen, sagt man, blieben darunter verborgen. Und dann würde, was uns groß und wichtig erscheint, plötzlich nichtig und klein. Ja, er fuhr im Sonderzug nach Pankow. Nein, stopp. Und es war nicht Roberto Blanco, nein. In der Rockmusik Kainsberg. Udo heißt er, Udo Lindenberg. Es gibt wahrscheinlich
Es gibt wahrscheinlich nicht hier bei einem Bohnenbeutel, aber sonst wo, eine Menge Ochsenköpfe, die mir immer wieder mein Gärtnertalent abstreiten. Und für diese Fleurop-Fuzzis und Fleurop-Indianer musst du ganz klar einen Song gemacht werden, der heißt Sag mir, wo die Blume sind. Entschuldigen Sie, wo sind hier die ganzen Blumen? Die waren doch gestern noch da, da war noch alles klar. Ich muss da was klären mit eurem Fleurop-Indianer. Ich bin Gärtner-Talent und denke mir, der Kerl pennt. Ich hab ein Fläschchen Cognac mit, das schmeckt sehr lecker. Das schlürf ich ganz locker mit dem Fleurop-Vertreter. Und ich frag ihn locker und hau ihn dann vom Hocker, ob der jetzt bin und wo die Blume sind. Ihr Lieben, manchmal mache ich sogar ganze Boygroups nach. Kennt ihr die Prinzen? Ach, na ja, kennt ihr die Prinzen? Ja. Kennt ihr die Prinzen? Ah, ihr wisst aber nicht, wie die Prinzen Sag mir, wo die Blumen sind singen. Ich aber vielleicht so. Pflücken verboten, streng verboten, pflücken verboten, leider verboten. Sag mir, wo die Blumen sind und wer hat sie geklaut. Pflücken ist doch hier nicht erlaubt. Ja. Weil ihr so freundlich applaudiert, wird jetzt zum Abschluss noch ein Kunstwerk präsentiert, gehaltvoll und mit viel Niveau. Ein Blumengruß vom Katzenklo. Ja, ich eine super Sause hier. Jetzt komme ich hier mal zu einer Uraufführung. Ich spiele sie immer wieder gerne. Haben Sie bitte Spaß. Sag mir wo die Blumen sind. Sag mir wo sind sie nur hin. So, jetzt mal nicht klatschen, ja, hallo. Jetzt mal nicht klatschen. Klatschen ist jetzt scheiße. Ja, lachen ist jetzt auch scheiße. Weil jetzt kommt das hier, jetzt kommt's. Willst du eine schöne Blume haben, musst du sie im Garten beim Nachbarn ausgraben. Jetzt können alle mitmachen hier. Sag mir, wo die Blumen sind, sag mir, wo sind sie nur hin? Hello!
sag mir, wo die Blumen sind. Haribo, Harry Bogner. Lieber Harry, deine Darbietung hat in den 25 Jahren an keiner Qualität verloren, außer dein Haar. Damals hast du noch ein bisschen mehr Haar auf dem Kopf gehabt. Vielen herzlichen Dank, dass du es wahrgemacht hast, nach 25 Jahren nochmal auf die Bohnenbeitelbretter zu steigen. Lieber Harry, du hast gehört, Zugabe, Zugabe, ohne Zugabe geht es natürlich nicht. Aber vorher darf ich Sie bitten, liebe Narrinnen und Narrinnen, unseren Haribo ganz herzlich zu bedanken mit einem dreifachkräftig stotternden. So, Harry, bitteschön, ans Mikroskop. Ja, schönen Dank, ihr Lieben. Ich habe nicht damit gerechnet, bin aber gut drauf vorbereitet. Ich habe das große Glück gehabt, als ich mit dem Heinz Meller vor 40 Jahren bei den Schoppesänger angefangen habe, bei den Finder Schoppesänger. Da habe ich noch einen Mann kennengelernt, der hat auch das Lied von den Blumen gesungen, und zwar hat er immer so angefangen: Herr Kapellmeister, schmeiß der Riemen auf die Eule, eben geht's los. Nicht nur bei den Kinderlein gibt's manchen großen Schmerz, als Bübchen was am Fingerlein, ja, da bricht der Muttis Herz. Ich frag mich, wo die Blumen sind, ei Städteplane all, und denk zum Trost an dieses Lied, denn's war schon mal der Fall. Heile, heile Pflänzchen, s'ist bald wieder gut. S'Kätzchen hat ein Schwänzchen, s'ist bald wieder gut. Heile, heile Mausespeck, in 100 Jahren ist alles weg. Und noch einmal, heile, heile Rätsel, sie ist bald wieder.